... Ach komm schon, das kann doch nicht sein! Ach man, von wo? Da ist doch gerade der Camper in Nuklein, hast du nicht los? Hihi, hier hab ich K.O. geschlagen. Kann nix. Oh, ich hab mich gerettet, Marcel. Oh, Scheiße, jetzt muss ich nachladen. Hab den getötet. Kommt noch einer. Ja, eben. Scheiße, den hab ich jetzt nicht mehr. Wo ist der? Ach, da ist noch einer. Wie kommen denn da? So n guten Nest. Ja, jetzt schon? Ja, war mitten im Spiel, wo wir reingekommen sind. Oh, jetzt schon das Bornkill. Erst, zweiter, dritter. Ach, Camper halt. Mhm. Wie man sieht. Ein Schuss, ein Treffer, wirst es nicht mal hören. Ein Schuss, ein Treffer, wirst es nicht mal hören. Da wollte ich Blöden schreiben. Wahrscheinlich. Knusper, knusper. Hm, belast ich das bei einem Bier, hol ich mir noch eins. Drei gehen. Ne, ich lass das. Bein steht man nicht. Auf was? Bein steht man nicht. Eins ist keins. Boah, ich muss auf dem Balkon laufen, aber. Verdammt Weine, ey. Naja, ich hab kein Lust aufzustehen. Schick dir Sarah doch. Haha, ich denk nicht. Ich mein, Fragen kosten nix, ne? Ist richtig. Die Fragen, bring mir bitte sofort ein Bier. Sehr gute Frage. Nein, ich würde ne Antwort kriegen, mit der ich nicht einverstanden wäre. Glaub ich. Dafür gibt's die Hausordnung. Oh, bleib bei der Gebet, wie soll ich das in mir nehmen? Huw. Pfff. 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 Oh, schau zu dir hin. Oh, Gott, dann bin ich steep. Ich weiß nicht, dass man den nicht rausvoten kann, ne? Ah, natürlich! Keiner Hut, Joel! Was sind sie denn? Ich bin mir schön vor die Flinte gelaufen, ey! Nein! Von hinten! Marihuana hat uns gekillt. Drogen sind nicht gut. Anscheinend schon, der kann es nicht. Die campen schon wieder hier, ey! Nee! Ja, klar! Was der für Reflexe hat! Ja, ehrlich! Da ist einer drinnen, glaube ich! Hier drinnen? Na gut, du hast ihn grad auf deiner Seite nicht gelaufen. Da ist grad einer weggehüpft. Der ist tot. Ne, da oben ist noch einer weggehüpft. Oder war der das? Was war der? Boah, steht der eine hinten am Baum. Den hab ich. Da ist aber noch einer. Direkt hinterm Baum ist auch noch einer. Ja, Steven. Das ist mir nicht mal schlecht. Pass auf, Dennis. Halten ist einer. Ja, der ist tot. Super. Da ist aber noch einer, glaube ich. Auch tot? Auch tot? Oh! Das war der eigene Mann! Ja, der ist mir aber reingeschwungen. Mhm. Ja, ey! Dieses Wissen, wo man ist. Und das ohne Drohne. Die sind gut. Ja. Die hören das! Mhm. Wir haben es einfach voll drauf. Von 8 Kilometern entferne. Oh, ein Vorräte. Ich glaube, ich hab Hellstorm. Oh. Verbündete Hellstorm unterwegs. Ich glaube, ich muss Vorräte auch wieder einführen. Boah! Yes! Hast du keine Vorräte drin? Nee. Das ist ja nichts. Ich hab das Mutterschiff. Diese Razor-Dinger und noch irgendwas. Das Mutterschiff! Was ist daran lustig? Ob du das Mutterschiff jemals bekommen willst? Oh, wer weiß. Wenn's mal soweit ist, hat er es nicht. Toll, ich hab keine Muni mehr. Und wenn ich's hab, würdet ihr alle blöd gucken. So. Da camp einer in diesem Bunker. Der Marihuana. Mhm. Das ist ein Camp. Marihuana ist nicht gut da. Mein Gott ey, das ist ja hier wie so'n Nest. Oh, ich hab' ein Wächter. Der ist immer noch am Campen. Wo denn? Boah, das gibt es doch nicht. Das ist so unfair. Ehrlich, wie sie's wissen, ne? Und ich stand diesmal. Ich hab' also keine Geräusche für mich. Oh, ich hab' schon wieder Vorräte. Krass, was machst du? Keine Ahnung. Cheaten? Noch Vorräte, eher Cheaten. Horst, du bist tot. Und ich auch. Ne, ich lebe hier. Ich weiß zwar nicht woher, aber... Hinten am Baum. Ah ja, klar. Wie der mich da runter holt. Noch Vorräte unterwegs. Papa. Dass ich jetzt hier nicht sterbe. Wir haben nicht meine Vorräte ohne. Und wo landen die Vorräte? Ich hab's gehört. Ich guck mal hier so die Richtung. Ach, soll'n Schwebeladung. Nein, da kommt einer! Auf weinliche Drohne gesichtet. Mein Wechter ist tot! Nein! Da sind's alle! An dem Haus, an dem Holzhaus. Ich bin ganz woanders. Boah, ich bin ganz woanders. Ich bin ganz woanders. Oh nein. Ich bin ganz woanders. Wir gewinnen diesen Kampf. Natürlich. Selbstverständlich. Ey, das kippt Nein Ach Gott Wie das fackelt, wenn du um die Kurve läufst an der Wande Das ist nix Oh, da ist jemand reingelaufen Zum Glück Ja? Ja Ich stand direkt vor mir Wieg 5 zu 12 Oh, da bin ich So Wenn du am Glückstreffer landest, werde ich dich auslöschen Gutes Spiel Du bist nur ein bisschen oft gestorben Ja, übertrieben Ich hab eine rausgegangen Ich hab eine rausgegangen Ich hab eine Kampf-Axt Eine Kampf-Axt Krass Ich mach euch alle platt Ich kann sie mal wieder verwenden, ne? Ja, ist übel Axt Wer eine Treppe sofort Sofort Tödlich So Fort Gegen sofort kann man nix sagen Ach, Quar Aquarium Der Marihuana ist schon wieder hier Jetzt geht der Fall ab der Steven Wahrscheinlich, ja Da hab ich dir in meine Knarre leer geschossen Ist auch nicht schlecht Boah, wie die alle hier langlaufen, ich treff nicht einen Oh, Marihuana, tötet mich im Wasser Bei mir war ich auch wieder ein King Ich hab einen erwischt Ich hab zwei erwischt Boah, die haben uns alle erwischt Hier Die Dreck hier Ja, na wie, ah ey Nein Kann das sein manchmal Oh Mann, ey Verbündete Schwebeladung unterwegs Da liegen die da Oh Ja, ich hab mich erwischt Boah, geh doch weg, du hässlicher Oh, zwei Stücke sprengt Oh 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 Oh